Als die Welt noch jung war, gab es keine Nacht. Immer schien die Sonne auf das Volk der Menschen und alles gedieh. Nur der eitle Rabe war unglücklich. Fürchtete er doch, dass sein strahlend weißes Gefieder durch die Sonne verbrennen würde. Also flog er hinauf zur Sonne und schmeichelte ihr, krächzte von ihrer Macht und Vollkommenheit und wie unwürdig die Menschen ihrer wären. Geschmeichelt gab die Sonne dem Raben recht. Sollten die Menschen doch ohne sie auskommen. Und sie verschwand hinter dem Horizont. Ein Wehklagen erhob sich unter den Menschen. Dunkel war der Himmel und einsam, denn damals gab es noch keine Sterne und keinen Mond. Kalt wurde die Erde und die Pflanzen starben. Nur der Rabe putzte sein weißes Gefieder und freute sich seiner großen Schleue. Doch unter den Menschen gab es einen jungen Krieger, der sich nicht fürchtete, die Sonne herauszufordern. Im Dunkel der langen ersten Nacht machte er sich auf den weiten Weg zum höchsten Berg der Welt. Auf der Spitze des Berges angekommen, rief er so laut in den leeren Himmel, dass der Zenit erzitterte. Nur er sei der Mächtigste, und wer es wagte, der solle sich ihm stellen. Dies hörte die Sonne und lugte über den Horizont. Da schoss der junge Krieger einen Pfeil, der in ihrem Kleid verbrannte. Verärgert auf das kleine Menschlein begann die Sonne mit aller Kraft ihrer feurigen Augen auf ihn niederzustarren. Doch der junge Krieger blinzelte nicht einmal. Die Sonne stieg hinauf zum Zenit, um den Krieger zu blenden. Doch dieser stand furchtlos auf dem Fels, seine Augen immer ihr zugewandt. Am höchsten Punkt ihrer Bahn spürte die Sonne, wie ihre Kräfte ermatteten. Langsam sank sie zurück zum Horizont. Als sie die Gipfel am Rand der Welt berührte, musste sie ihre Niederlage eingestehen und rot vor Scham versank sie hinter den Bergen. Der junge Krieger hatte gewonnen. Seit dieser Zeit gibt es Tag und Nacht. Denn jeden Morgen steigt die Sonne wieder herauf, um die Menschen herauszufordern, und versinkt abends wieder müde am Horizont. Nur der Rabe hat seitdem ein schwarzes Gefieder. Und zornig krächzt er die Sonne an.